Okay, Graustreif, heute haben wir Pflichten. Pflichten? Ich bin eine davon. Hallo, Graustreif. Oh, äh, hallo, Pfarnpfote. Graustreif, Graustreif, wirst du mir endlich beibringen, wie man jagt und wie man kämpft? Pfarnpfote, als Krieger musst du aufhören, über deine eigenen Bedürfnisse nachzudenken. Du musst dich um das Wohl des Clans kümmern. Nimm mich als Vorbild. Um das Wohl des Clans, genau. Und auch um das Schnellsein. Okay, Graustreif, jetzt haben wir Pflichten. Graustreif, was machst du hier im Flussclan-Territorium? Oh, äh, ha-hi, Nebelfuß. Jetzt mal ernsthaft, was zur Hölle tust du hier? Na ja, ich bin natürlich hier, um, um dich zu sehen. Du bist meine Tochter. Nur ich oder auch mein Bruder. Oh Gott, Zwillinge. Graustreif, was tust du hier? Äh, meine Pflichten. Silberfluss, du wirst es nicht glauben. Das hier ist mein echter Vater.